Hallo Vierklasse, wie geht's euch? Hoffentlich seid ihr gut. Jetzt, wir haben viele Sätze. Wir lesen die Sätze zusammen. Ich bin Ahmed. Er ist faul. Wir sind Freunde. Heba und Soha sind Freunde. Wo seid ihr? Hier. Okay? Aber hier, wir haben bin, ist, sind und seid. Was ist das? Warum mit ich schreiben wir bin und mit er ist oder mit wir sind? Das ist Verb sein. Verb sein. Was bedeutet Verb sein? Verb sein? Verb sein bedeutet Verb to be. Verb sein bedeutet Verb to be. Verb sein, Verb to be, ich bin, auf Englisch I am, du bist, you are, er und es und sie ist, he, she, it is. Wir sind, we are, ihr seid, you are, sie sind, they are. Und die sie groß mit Herr und Frau sind auch, okay? Ja. Hier auch noch einmal, es ist Verb sein, aber mit ich. Ich bin Ahmed, ich bin Frau Wale, ich bin Ali, okay? Er ist faul. Er ist Verb sein auch, aber mit er. Er ist faul. Faul auf Englisch bedeutet lazy. Wir sind Freunde. Wir sind Freunde. Freunde auf Englisch bedeutet friends. Wir sind auf Englisch bedeutet we are. Wir sind. Heba und Soha, sie plural mit Verb sind auch. Freunde. Wo seid ihr? Ihr. Du plus Name equal ihr. Und du plus Name auch Verb sein seid. Seid ihr. Okay? Und jetzt Ergänze mit Verb sein. Nummer 1, Hoda. Hoda mit Personalpronomen sie. Verb sein mit Personalpronomen sie ist. Richtig. Hoda ist sehr schön. Hoda ist sehr schön. Nummer 2, ich und er. Ich und er, ich plus Name ist wir. Oder ihr, ja, wir. Ich und er equal wir. Wir, Verb sein mit Personalpronomen wir sind. Richtig, ich und er sind Geschwister. Du und sie equal ihr. Du und sie equal ihr. Ja, seid. Du und sie seid sehr faul. Aber hier Frau Mona mit Komma. Frau Mona mit Komma. Hier ich spreche mit Frau Mona. Okay? Ja, hier mit Personalpronomen sie groß. Sie groß. Verb sein mit Personalpronomen sie groß sind. Frau Mona, sind Sie Lehrerin? Ja. Hier ich. Verb sein mit ich. Bin. Richtig. Ich bin lang. Wo seid ihr? Verb sein mit ihr seid. Frau Soha hier aber nicht Komma. Hier ich spreche über Frau Soha. Hier mit Personalpronomen sie. Frau Soha ist verheiratet oder heiratet. Frau Soha ist heiratet. Hier wir sind Freunde. Wir sind Freunde. Er ist sehr kurz. Er ist sehr kurz.
Hier Leila und Huda, sie Plural. Verb sein mit sie Plural sind. Sind Leila und Huda 10 Jahre alt? Ja, sie sind 10 Jahre alt. Hier, das ist Verb sein. Ergänze mit ist, bin, sind, seid, bist. Nummer 1, du. Verb sein mit du. Bist, richtig. Bist du Schüler? Ich bin aus Kairo. Ihr seid ihr Geschwister? Er ist mein Vater. Hoda ist die Lehrerin. Aber Verb haben bedeutet Verb to have. Verb haben bedeutet Verb to have. Zum Beispiel meine Mutter hat ein Kind. Hier hat bedeutet have. Aber meine Mutter mit Personalpronomen sie. So, Verb haben mit sie hat. Verb haben mit sie hat. Meine Mutter hat ein Kind, ein Kleid. Ich habe bedeutet I have. Ich habe ein Buch. Mein Vater mit Personalpronomen er. Verb haben mit mein Vater hat. Hier, mein Vater hat ein Auto. Hier hat bedeutet have. Ich habe eine Katze. Verb haben hier bedeutet auch have. Ich habe eine Katze. Katze bedeutet cat. Okay? Verb haben mit ich habe. Ich habe bedeutet I have. Du hast bedeutet you have. Er hat und es hat und sie hat. Er und es und sie hat. Er bedeutet he. He has. She has. It has. Ja. Er und es und sie mit hat. Hat bedeutet hier has. Wir haben bedeutet we have. Und sie Plural haben. Hier sie, they have. Okay? Sie Plural haben. Und ihr habt. Ihr auf Deutsch, auf Englisch. Auf Englisch, ihr bedeutet you, aber in Plural. You have. Ihr habt. Auf Englisch, you have. Okay? Ihr habt. Noch einmal. Ich habe, du hast, er und es und sie hat, ihr und sie Plural haben, ihr habt. Wir und sie Plural haben, ihr habt. Hier ergänze mit Verb haben. Wir haben Hunger. Hunger auf Englisch hungry. Wir haben Hunger auf Deutsch mit Verb haben. Hunger mit Verb haben. Wir haben Hunger. Ahmed mit Personalpronomen er. Verb haben mit er hat. Ahmed hat ein T-Shirt. Ich. Verb haben mit ich habe. Ich habe heute 2 Stunden. 2 Stunden kommt mit Verb haben. Hunger kommt mit Verb haben. Ein T-Shirt kommt mit Verb haben. Was bedeutet haben auf Englisch? Have. Okay. Ihr Deutsch
Habt. Habt ihr Deutsch? Habt ihr Deutsch? Hier haben auf Englisch bedeutet have und Deutsch. Das bedeutet Deutsch Unterricht. Oder auf Englisch Session, German Session. Seid ihr oder habt ihr Deutsch? Ja, habt ihr Deutsch? Habt ihr Deutsch? Frau Heber mit Komma. Ja, sie Plural oder sie groß. Ja, sie groß. Sie groß. Warum gibt hier Komma? Frau Heber, jetzt ich spreche mit Frau Heber. So, Personalpronomen mit sie groß. Frau Heber, haben Sie Kinder? Haben Sie Kinder? Das ist sie groß. Sie groß. Hier ich und er. Ich und er equal wir. Verb haben mit wir haben. Ich und er haben 3 Stunden. Stunden mit Verb haben. Okay. Okay, miteinander. Ihr, mein Heft. Wir brauchen hier Verb haben, aber konjugierte Verb haben mit Personalpronomen ihr. Habe, hast, haben, habt. Ja, richtig. Habt. Okay. Herr Ali, Sie, groß. Verb haben mit sie groß. Haben oder hast oder habt oder hat. Ja, haben. Ja, richtig. Soha mit Personalpronomen sie. Wir haben hier Verb haben konjugiert mit sie. Haben, hast, habe, hat. Eine Schuhe. Ja, hat. Richtig. Eine Schuhe mit Verb haben. Mit Verb haben. Soha hat eine Schuhe. Ali und Adel, sie Plural. Sie Plural. Verb haben mit sie Plural. Haben. Ja, richtig. Haben schöne Hose. Ich habe 2 Stunden. Stunden mit Verb haben und Verb haben mit Personalpronomen ich habe. Hoda, sehr schön. Hoda, das ist Verb sein, konjugierte Verb sein mit Personalpronomen sie. Sie ist. Hoda ist sehr schön. Er, das ist Verb sein, konjugieren Sie Verb sein mit Personalpronomen er. Er ist. Sehr kurz. Ich und Sally. Ich und Sally equal wir. Wir. Verb sein mit Personalpronomen wir sind. Richtig. Ich und Sally sind keine Schüler. Adel mit Personalpronomen er. Adel ist. Der Adel bin oder Adel bist oder Adel hat keine Schuhe. Schuhe mit Verb haben. Ich habe eine Schuhe. Ich habe keine Schuhe. Okay? Ich habe keine Schuhe. Schuhe mit Verb sein oder Verb haben. He is oder he has. Ja, richtig. Adel hat keine Schuhe. Okay. Hier Verb sein und Verb haben. Hunger. Mit Verb sein oder Verb haben? Richtig, haben. Wir haben Hunger. Okay? Das ist alles für Klasse. Danke. Tschüss.